this he like. Du. Wenn die 4 Jahre sind. Ja, Ja, nee, like das that. ist so Das geht Spielgruppen. Wir haben ihn in so eine Spielgruppe, da bringst du ihn immer am Tag 2 Stunden hin. Because he liked what I do. Ja, he relax. He liked what Tju. Kinder, das ist ein Kindergarten. Nein, nein, wo, wo, wo. Hello, Peter. Nicht wo, wo, wo. Ja, gut Deutsch. Yay. Ja, mein Gott. Ne?